Hallo und herzlich willkommen zu meinem nächsten Video. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Mein Name ist Energy Mirko. Wir müssen mal über etwas reden. Viele Leute fragen sich sicher, wann geht's los mit meinem ersten Let's Play? Und es ist tatsächlich so, wenn ich mein erstes Let's Play mache, dann kann ich das Ganze nicht mit 1920 x 1080p machen. Ja, das ist im Moment eine sehr gute Qualität, ich weiss. Aber das Problem ist, die Aufnahme ruckelt so, ja. Und deswegen bin ich noch momentan alles zusammen am Einstellen für wirklich die beste Qualität, die ich machen kann mit dem PC. Und ich habe es auch schon versucht mit 720p. Ist auch nicht gegangen, das heisst, ich muss noch viel weiter schrauben bei der Qualität. Das heisst, es werden nicht so gute Let's Plays rauskommen momentan. Aber ich denke, wenn ich dann mein eigenes Geld verdiene und wenn ich dann mal etwas Größeres kaufen kann, dann würde ich mir, wenn schon, auch mal wieder einen PC kaufen. Oder ich würde mir einen zusammenbauen von meiner Schwester. Genau, weil die hat da auch eine Ahnung. Und ja, das eine, was ich würde drin tun, auf jeden Fall, ist mal eine Nvidia-Grafikkarte. Das sind die besten Grafikkarten, die ich je kenne. Die sind extra für Gamer gedacht. Und ja, ich wollte ja dann auch schon meiner Schwester dann helfen. Und sie hat dann auch meine Hilfe angenommen. Sie hat zuerst gedacht, Nvidia, das sind nicht so gute Grafikkarten, aber Nvidia sind sehr gute Grafikkarten, ja. Und meine Schwester hat ja auch einen PC zusammengebaut und die hat dort auch eine Nvidia-Grafikkarte drin. Dank mir, wenn ich ihr den Link nicht geschickt hätte, dann hätte sie nicht gewusst, dass das gute Grafikkarten sind. Ja, und ja, ich kenne mich ja auch sehr gut aus mit Technik und so. Ich weiss ja auch, was ziemlich gut ist bei meinem PC und so. Und wenn ich einen würde zusammenbauen, dann würde ich meistens auch schauen, was ist gut, was ist nicht gut. Und ja, ich bin mal wirklich gespannt, wenn ich meinen ersten PC zusammenbauen kann. Und den würde ich auf jeden Fall dann von meiner Schwester zusammenbauen, weil ja, ich habe da keine Ahnung, wie man PC zusammenbauen. Zwar, wenn ich das Tutorial würde anschauen, dann würde ich es vielleicht schaffen, ja. Aber es wird dann wirklich eine richtige Herausforderung für mich. Weil für einen PC zum Zusammenbauen, wenn man den fertig zusammengebaut hat, dann muss man ja natürlich auch noch so eine Windows-CD haben. Und wenn man keine Windows-CD hat, dann kann man den PC nicht richtig installieren, dann, wenn man ihn richtig zusammengebaut hat. Genau. Egal, ich schaue mal, was ich machen kann. Ich werde mir auf jeden Fall jetzt ganz viel Geld sparen, für das ich einen PC zusammenbauen kann oder einen Gamer-Laptop kaufen kann. Wenn ich mir einen Gamer-Laptop würde kaufen, dann einen von MSI, ja. Es gibt nichts Besseres als MSI, den ich im Moment kenne. MSI ist eine sehr gute Gaming-Marke, ja. Die machen wirklich sehr gute Laptops. Und ich würde sagen, das war es mit dem Video. Ich wollte einfach nur euch sagen, dass ich mit einer sehr schlechten Qualität einfach Let's Plays machen, weil ich nicht so einen guten PC habe. Und ich wollte euch noch sagen, dass ich wahrscheinlich auch dann einmal einen PC wieder zusammenbauen oder einen Laptop wieder kaufen von MSI. Genau, ich würde sagen, das war es von meiner Seite. Ich wünsche euch noch ein schönes Wochenende und einen schönen Freitag. Und vielleicht sieht man sich ja das Wochenende oder den Freitag bei meinem ersten Let's Play. Macht's gut. Ciao, euch noch alles Gute und einen schönen Tag.